Am Grabe seiner ermordeten Familie beschließt der junge Max Zamba, ein Leben im Kampf gegen das Verbrechen zu führen. Als Top-Agent gehört er bald darauf einer internationalen Polizeitruppe an. Bis zu dem Tag, an dem sein bester Freund vor seinen Augen getötet wird. Von nun an macht er sich allein auf die Jagd gegen das Verbrechen. Er beschließt zu sterben, um als Phantom weiterzuleben. Max Zamba ist... Der Clown Der Clown Der Clown Der Clown Der Clown Der Clown